Die Wette, ohne Rast und Polizier Hast du mich schon zingen, wenn ich nur ergiebe Stell mir dann den Mann 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 Ich eröffne die 56. Karnevalssaison in Plessa Mit einem dreifach Donnerin Alibachi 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 Also ich habe mal mit vielen Bürgern in der letzten Zeit gesprochen Es geht um unsere Mühlenbrücke Und zwar die Brücke über die Elster Die hier abgerissen werden soll Ich habe für euch folgenden Aufruf verfasst Werte Bürgerinnen und Bürger Es ist endgültig besiegelt Dass unsere Mühlenbrücke über die Schwarze Elster Noch in diesem Jahr abgerissen werden soll Um noch einmal Abschied zu nehmen Und vor allem um Druck zu machen Für den Bau einer neuen Brücke Lade ich Sie Bitte ich Sie Am Mittwoch, dem 17.11.2010 Um 18 Uhr Zu einem Lichtermarsch Im südlichen Zugang Zur Mühlenbrücke zu kommen Carsten, halten in der Hand Ich übergebe ihn dir Ja, ja, ich halte ihn fester Oh je, oh je, oh je Hier scheint ja wirklich einiges im Argen zu liegen Aber letztendlich Wenn der die Macht symbolisiert Nehme ich den selbstverständlich Danke Gottfried Oh, das wird ein Spaß Denn wir geben Gas Macht uns nun bereit Wir werden mit auf alter Zeit Komm, lasst uns mit zu gehen Das wird ein Hammer Und wenn wir mit zu gehen Nicht keiner steht Komm, lasst uns Christen gehen Komm, lasst uns Christen gehen Das wird ein Hammer Und wenn wir Christen gehen Sitzt keiner still Komm, lasst uns Christen gehen So wie damals Hammer Komm, lasst uns Christen gehen Das wird ein Trick Ich finde, die sehen aus wie unser Alimachi Hoi, hoi, hoi Und die kommen aus sieben Acht, neun, zehn, letzte Einen, wir haben noch einen Kopf da Von da hinten kommen sie auch Meine Hand schon bestattet Mein vor allem, das ist die Was ist die Eine, eine, eine Und damit verabschieden wir uns hier von euch. Noch einmal möchte ich unseren Schlachtturm erklingen lassen. Ein reifer, donnerndes Alivaci! Hoi, hoi, hoi! Alivaci! Hoi, hoi, hoi! Alivaci! Hoi, hoi, hoi! Und wir feiern Karneval in 7, 8, 9, 10, Klasse!